Alter, wer ist da? Wo ist die Sirene? Ich glaub, die schwätzen mit Zwergnick. Da war da was drin, gell? Eine Riesenkiste. Wie komm ich da hie? Gibt's einen Hebel? Wart einmal. Oh Gott, was hab ich gemacht? Etwas Licht, wenn ich bitten darf. Wilka, siehst du einen Hebel? Ach so, ich seh die Tür. Noch besser. Man müsste grad reingehen. Es hapert grad ein bissel. Der nimmt da relativ genau, gell, mit den Expertenschlösser. Die Drachensprache, brauch ich nicht. Wahnsinnserz. Erhalte Bernstein. Warum? Vilkas? Wenn da noch nicht aufgefallen ist, du störst. Bernstein. Wo krieg ich das? Der reitet mit der Sau rum. Ich habe genug von euch! Profi. Das war's schon? Dann haben sie Probleme mit dir. Hier steht mit der Sau da rum. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Also man übertreibt das. Schluss damit. Mit der Sau da rumreiten. Ruhig immer. Oh, wieder. Bei der Obertroschen von der Sau. Stahlriemen. Aber eine Hacke haben die nicht, oder? Habt ihr eine Hacke? Bei ihrem Haupt, ja? Vilkas, wie ein Auto. Nicht spielen. Komm, du Späher. Sind wir deppert? Jetzt sind wir tot. Wer? Hier doch. Der blaue Goblin. Scheiße. Ein kleines Rätsel, hätt ich gesagt. Geht weiter. Ja, pass auf, wir brauchen grad die richtige Kombination. Wobei. Aha, da sind wir richtig dran. Ich hör ihn schon. Da spricht er. Schlange. Taucht er des schon, oder? Da meint er, wo soll des sei? Für mich schaut des aus wie en Wal. Wo mei Wal? Da den Pleitegeier. Scheiße. Und dann? Da hammer en gehackt. Wo is der vierte Stor? Geht des? Geht net. Jetzt. Bumm, den Spruch hab ich. Eine Axt der Vernichtung. Da hammer Vilkas. Kannst du was schleppen? Wir werden sie büßen lassen. Oder net, gell? Wind und Zyklon. Freunde, außi da. Mir reicht's mit der Höhle. Ein schwarzes Buch. Da drin. Was is der Plan? Hey, so, der fahrt, ich komm wieder um in die Zwischenwelt. Ja, da is er. Sie is aa mol da. Leute, is festhalten. Bin kurz emol fort. Unerzählte Legenden. Das zeigt er. Die Quelle der Ausdauer. Da gibt's Magic. Und keine Gegner? Nicht ernst? Kapitel 2. Also, gibt noch mehrer. Das heißt, wir springen jetzt von Kapitel zu Kapitel. Zu meiner Freude natürlich. Und wahrscheinlich dauern gleich die Suchenden auf, oder? Oder vielleicht der da. Bei der Freund der Nacht. Der vertragt doch bestimmt ein bissel Gift, oder? Je bösartiger, desto besser. Und gespeichert hab ich aa. So, mein Meister, schau mol noch. Fragen wir mal. Der böse Schleicher. Wobei, Meister, lenk ab. Verpassten Arschtritt. Und verschlungen. Pass auf, aktuell sind wir Kapitel 2. Das heißt, wir müssen zu Kapitel 3. Was is denn sympathischer? Da spricht er. 4. Und da herum wahrscheinlich 3, oder? Jetzt, wenn ich e Kapitel überspring, was sagt er dann? Geh doch. Oh, Freunde. Wart, da glauben wir nicht, oder? Das is e bissel lästig. Am engschten Raum. Und dann duscht du wieder. Wie schaut's aus mit der Heilung? Wir haben da was. Das giftige Lied, konnt er behalten. Ich seh nix. Muss ich irgendwas aktivieren? Kein Hebel? Da können wir wieder zurück, gell? Bumm, Abfahrt. Wart, im Grunde hätt ich des mer sparen können, oder? Jetzt hau ich da um. Pass auf, wir suchen den. Oh, Freunde, da im Sonder hätt ma Platz für größere Rafferei. Alter, der hat schon gefunden. Alter, das Gute war, ich hab nix mehr gehabt. Selbstverständlich nicht. Komplett überbewertet. Alter, der Schlung. Die stecken relativ gut ein, gell? Die Suchenden. Mehr Ausdauer. Bitte, wurde beseitigt? Jawohl. Was gibt's da drin? Man kommt da grad nicht an, gell? Jetzt hat er mal irgendwas aktiviert. Nicht da rum. Pass auf. Seelenstein. Ein Kokon. Net verschlossen, kannst du schwingen. Für jeden Blödsinn bin ich net zu haben. Einen Schalter brauch ich. Also, da komm ich gar net uffie. Aber jetzt hat er mir das aufgemacht, oder? Jawohl. Und jetzt passiert's. Nicht da vorn. Moment, ich sagen, wir kommen raus. Mit ein bissel Glück. Kapitel 5. Scheiße. Geht noch weiter. Bis Kapitel 1000 oder so. So, jetzt wird die ganze Sache ein bissel verzweigter. Verzweigt heißt ja meistens, es zieht sich da hin. Ja, aber hallo. Stimmt ja genau richtig. Was ist das schon so? Weiter, schlag ein. Das Gute is, die bringen Kohle ein. Besser als jede Aufgab. Ja, pass auf. Schalter? Nein. Kann man sich da verlaufen? Eigentlich nicht, oder? Wie gesagt, idiotensicher. Was speichern musst. So, er schwingt nach rechts. Wobei, da haben wir schon. Bumm, raus da. Der Schwarzmarkt. Bardenwissen, die brauchen wir nicht. Ein geheimer Diener. Wo ist der Schwarzmarkt? Ein Dremora-Händler. Was passiert da? Der kann unzählige Gegenstände tragen. Brauchen wir das? Oder brauchen wir einen Händler? Hat der Händler Geld? Das ist die Frage. Kann ich nochmal tauschen? Kann der, gell? Ja und? Wo ist der Schwarzmarkt? Solstheim. Pass auf. Das ist bei der Magic. Ein Taxi. Die Wasseratmung. Schwarzmarkt. Aha, da is er. Ah, ein frischer Sterblicher. Mit euch zu feilschen kann so erheiternd sein. Un der hat 2000 Gold, mehr nit, oder wie? Scheiße, lohnt sich gar nit. Ja, der hätt gemeint, der hat unendlich Geld. Dann hätt ich alles verschenken können. Na gut. Zieh mal das aus der Taschen, was geht. Weiters, is schon pleite. Wie ich es liebe, mich mit den Sterblichen zu befassen. Ich tu nochmal switchen. Mag lieber den da. Mein geschickter. Wart einmal.